Wir haben unseren ersten Gig komplett nüchtern gespielt in dieser Saison. Ich hab nicht gewusst, dass da so eine Bombe platzen wird. Okay. Ja. Ja, es war eine ganz tolle Erfahrung. Ja, Wiederholungswert gleich null. Ja. Also, ja. Nein, es war anstrengend, weil wir waren sehr, sehr lang da. Wir haben um 2 schon Soundcheck gehabt, ja. 2 Uhr nachmittags. Also 14 Uhr. Ja, und unsere Auftrittszeit war um 2 Uhr nachts. AM. Ja, was normalerweise 12 super Stunden sind, um sich 6 im halbe gemütlich eine. Richtig wegbürsteln. Ja. Und dann schon wieder nüchtern genug werden, um auf die Bühne zu gehen. Normalerweise hätten wir wahrscheinlich so bis um 6, 8 gesoffen. Pipapo. Dann hätten wir uns 2, 3 Stunden hingelegt, ja, und dann wären wir hingegangen und hätten weiter gesoffen. Ja. Hätten unsere Show gespielt und hätten dann noch richtig gesoffen. Oh ja. Weil eigentlich, also nicht eigentlich, ja, das Festl war ja richtig schön groß aufgezogen, würde ich jetzt mal sagen. Also an sich geiles Festl auf jeden Fall.